Hallo und herzlich willkommen zu der nächsten Folge Let's Play Together Minecraft. Und heute haben wir was vor. Wir bauen unser Haus da fertig. Ja, oder wir probieren es, so weit wie möglich zu kommen. Und wir haben noch ein bisschen off, Off? Was off? Also nicht aufgenommen, wie wir den hier gebaut haben. Dass es ein bisschen schneller geht. Ah, der Tümpel dort unten. Meinst Genau. du? Zum Abgumpen. Ich bin mir ziemlich sicher, dass ich dort mal werde verrecken. Oh! Wow! What the f... Was ist jetzt? Nee, oder? Okay, es hat unser Haus nicht getroffen. Es hat aber meine 20 Level getroffen. Ja, ich bin 15. Aber die Level können wir eh noch nicht brauchen. Okay, stimmt. Aber wieso laufst du einfach in den Creeper rein? Ich habe ihn gar nicht gesehen. Ah, Hey, wir fehlen immer zu Anfang. Schön. Ich habe irgendwie das Gefühl, das Loch lassen wir jetzt mal. Aber du hast doch vorhin schon gesagt, dass der Creeper dort ist. Wieso denke ich nicht dran? Das musst du mich nicht fragen. Hast du genug Erde? Nein. Egal, komm, ich wollte jetzt das Haus fertig machen. Das können wir dann später machen. Es hat unser Haus getroffen, aber nicht so richtig. Ja. Also den Aufstieg müssen wir dann auch mal noch ein bisschen anders machen. Weil irgendwie Ist der nicht so weiss ja nicht, praktisch. Aber ja, wir müssen da immer so raufgumpen. So etwas ganz schnell, so, wo man ganz schnell da oben ist. So ein TNT-Katapult. Ja, so etwa. Was haben wir eigentlich da noch genau vor gehabt? Ah, die Fenster mal sicher noch fertig machen. Hä? So, jetzt mach ich auch. Ich habe zwei Stacks Glas noch aus den Dings rausgeholt. Aus den Öfen. Ich weiß nicht, ob es längert, aber nachher haben wir keine mehr. Doch, es hat schon lange, oder? Was wollen wir jetzt noch machen? Ja, ich weiß nicht, jetzt müssen wir noch einen oberen Stock haben, oder? Ich würde sagen, zwei Stück brauchen Machen wir wir sicher. zwei Stück? Ja. Okay. Oder wir könnten auch einfach jetzt ein Dach machen. Was wird das? Die Leiter. Machen wir aber schon wieder mit Fichtenholz, oder? Der Boden. Ah, ich kann sogar noch. Und sollen wir da wieder Glas machen, aussen dran? Ich würde schon sagen. Von mir aus kann man schon, ja. Also dann wieder da. Ein Glasboden. Da hätten wir jetzt aber eigentlich können alles da aus Glas machen, auch das oben dran. Keine Ahnung. Ja, theoretisch schon, ja. Ja, egal, können wir dann nachher abbauen, wenn wir es nicht. Ja. Ja, mal schauen. Habe ich noch irgendetwas sollen sagen? Ich glaube im Fall schon, aber ich weiß es nicht mehr. Dann wir da, wo wollen wir die Stege machen? So, irgendwo an der Rand da, so. Da, so rauf. Einfach irgendwo, wo es nicht beim Fenster in den Weg kommt. Ja, hahaha. Was? Hahaha. Willst du jetzt wirklich einen Glasboden machen? Ja, nicht ganz. Nur Aha. da, wo der auch da schon ist. Ja, ich mache es im Fall, glaube einfach so da. Das können wir abbauen, da. Was? Was machst du? Ich höre Glas kaputt gehen. Ja. What the fuck? Hast du noch so von diesen Steinen da? Was machst du? Eine Treppe. Du machst unser Haus kaputt. Sieht nur so aus. Und warum muss die Treppe denn außerhalb vom Haus sein? Das macht ja voll keinen Sinn. Wird sie nicht sein. Hä? What the fuck? Okay. So. Jetzt ist Aber das ich Haus hab da in der Luft und man kommt. Ah doch, man kommt gerade noch rauf. Aber nachher kommt man da nicht mehr rauf, das weisst Egal. Wer braucht den Eingang? Du. Ja, ich weiß nicht, aber wenn ich einmal mal da runtergehe, wollte ich vielleicht wieder raufkommen. Ist egal. Wir bauen das jetzt und nachher brauchen wir es nicht mehr. Ja, von mir aus. Hey, nein, ich weiß nicht. Es baut die letzte So. Zeit so uhuere schnell an. Sollte ich da jetzt auch wieder Fenster rein machen? Ja. Ich glaube, es ist eins zu wenig hoch. Ja, ohne Scheiß. Ich muss nur kurz drauf drücken und es baut schon zwei an. Es ist eins zu wenig hoch. What the fuck? Kennst du Nein, das? Das ist irgendwie jetzt hure krumm. Ich weiß ja nicht, aber. Ein kleines bisschen vielleicht. Ich mach's. Und ich habe fast kein Holz mehr. Hast du noch von dem? Von dem Holz schon, ja. 11. Und ein Stack. Kannst du Unverarbeitet. mir noch ein bisschen geben? Weil ich habe jetzt nicht mehr. Neun, oh. Ich muss jetzt mal deine Stege da testen. Wenn du nicht das Stack wirklich Ah ja, reingeht jetzt sieht sie gut aus. Was? Da. Egal. Babam. Ah, ich schwöre, ich schaff. Hey. Und schon wieder keine mehr. Ja, schau dort. Genau. Penis. Au! Schau dort. Gibt es? Nein. Ja, danke. Will ich eigentlich nicht, aber gut. Merci fürs Angebot. Also, das ist jetzt irgendwie ein Selbstdiss gewesen, ich will keinen, aber Ja, du. egal. Also, Ich will nicht rein. Au, anderes Thema. Intros, die wir haben. Wir haben schon wieder eins bekommen und irgendwie wissen wir immer noch nicht so genau, was wir mit denen sollen machen. Weil, ja, weiß auch nicht. Ich glaube. Weiß nicht, hast du eine Idee, was wir mit denen machen? Das sieht scheiße Ah? aus da. Hast du eine Idee, was wir mit denen machen? Nee, Nicht? Was machst du jetzt da wieder? Das sieht scheiße aus. Ja, was willst du denn sonst machen? Da einfach so lassen. Offen lassen. Ist aber hure gefährlich, wenn da kleine Kinder kommen und runterfallen. Hä? Hast du dir das überlegt? Egal. Ich glaube jetzt, das da mache ich jetzt gleich auch nochmal weg. Dann machen wir da auch Glas. Denkst Ja. Nein, Wäre ich aber denke es nicht nur, ich weiß es. Ja, Intro, eben, egal, machen wir dann irgendwann vielleicht mal ein Video daraus, wo wir das erklären, was wir genau mit denen machen. Ihr könnt uns immer noch schicken, wenn ihr wollt. Ich habe keine Ahnung, wie lange wir schon Schau aufnehmen mal. sind. Ja, das ist ja gleich. Ja, wir haben dafür am Mittwoch, letzten Mittwoch keins gemacht. Dann können wir heute. Genau. Machen wir dann Keller so? Was? Keller so. Warte, rasch. Ich muss Ach mal so. schauen. Weil ich muss jetzt da zuerst das Glas fertig bauen. Zack, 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 zack. So. Ja, es wird schon wieder Nacht. Was gibt es das da? Ein Genau. Keller. Haben wir da aussen? Ah, da haben wir Fackeln, glaub ich. Jetzt kommst du nicht mehr rauf. Ich mach da noch das Glas auch noch aussen dran. So. Puh. Nein, jetzt habe ich einen Knopf gemacht. Was hast du gemacht? Einen Knopf. Ein Knopf. Was? Episch. Den Knopf brauchen wir jetzt aber. Den müssen wir immer drücken, wenn wir die Stege rauf wollen. Es ist so Sonst der müssen wir nochmal epische Knopf, runterjumpen. der nichts macht, aber er ist da, weil er da muss sein. Wir brauchen den immer zum die Stege raufgehen. Genau. Du drückst und gehst rauf. Aber ohne drücken darfst du nicht rauf. Und wenn du raufgehst, auch nicht drücken, was passiert dann? Dann musst du wieder runterjumpen. Dann müssen wir aber eine Bestrafung machen. Der Kannst du muss... schaufeln? Ja, richtig. Merci. Also, der muss dann, also wenn du da raufgehst und nachher drückst du ihn aber nicht, dann musst du runtergumpen. Das heisst, du musst den Keller genug tief machen. Je nachdem. Genau. Wie gross willst du überhaupt den Keller haben nachher? So gross wie das Haus. Ja, Oder keine Ahnung, durch schauen wir den mal. Keller durch einen Weg. Oder weißt du, was könnten wir machen? Den Keller runter zu unserem Vorratslager machen. Machen. Treppe, die bis ganz runter geht. Und nachher können wir von dort zum Beispiel gerade in den Keller vom anderen Haus rein. Ja, das wäre noch eine Idee. Aber ja, machen wir das Dach in dem Fall später, ist ja gleich. Dann wenn wir genau. So, oder? Und jetzt da Nein. wieder steigen? Nein, nein, nein. Eins Doch. weiter. Eins weiter. Oh. Hey, weiter da ist aber nachher unter den Stegen. Ja, wie wirst du es denn sonst machen? Und dann ist Dann der wird es Weg. ja immer enger und dann kommen wir nie bis runter. Es wird immer enger. Ja, das ist natürlich noch eine Überlegung. Hä? Fail! Jetzt hast du, glaub ich, gerade den Aufweg zugebaut. Egal. Wer muss Und auf, wenn wir die keine Axt Wendel... Wer muss auf, wenn wir die Wendeltreppe machen? Mach's mit der Spitzhacke. Ah. Ist die Schaufel auch wieder kaputt? Mach dann und steig gerne. Nein, komm oben. Ich hab Angst. Sind wir in dieser 6 Höhle unten gefangen? Was? Lieber nicht, ich gehe gerade wieder rauf. Dran. Mach jetzt den Steg hin. Schau mich da nie runter. Wieso habe ich eigentlich immer noch einen Kürbis an? Ah, ich hasse es. Oh, ich sehe schon wieder viel mehr. Es war immer alles orange gewesen und ich habe irgendwie nicht gewusst, wieso. Wow, ein Kürbis. Ich möchte auch einen Kürbis anlegen. Kannst du meinen haben? Er liegt hinter dir am Boden. Oh nein, jetzt habe ich ihn wieder aufgenommen. Schön zu mir gerade an. Jetzt hast du ihn. Stimmt ja. Spitzhacke. Das ist so wie überall Gas, wow. Wieso Gas? Was, es sieht wie Gas irgendwie. Orangiges Gas. Nein, gelb ist es hier. Gas sieht man doch gar nicht. Ah, ich weiß im Fall nicht, Dann was halt. ich bauen, wenn du nicht Steg machst. Ich mach die Stege an und du baust einfach runter. Ja, aber ich weiß ja nicht genau, wie ich muss bauen. Ja, einfach da, dass wir so eine Wendeltreppe haben und in der Mitte sind immer genau die Vier. sind leer. Die können wir eigentlich schon bis runter bauen, so irgendwie. Ja, wie willst du denn raufkommen? Ja, das ist das Problem. Mach jetzt mal zuerst da oben. Ja, ich mach mal da weiter, du kannst weiter runter bauen. Ja, jetzt musst du zuerst mal. Hä, what the fuck? Warte, jetzt, dann müssten wir ja das da auch wegmachen. Ja, theoretisch schon. Aber ich habe ja. Oh, warte. Nee. Bau jetzt mal die blöden Stege hin. Ich weiss sonst echt nicht, was ich da muss Ich bin machen. gerade voll überfordert. Falsch. Nein, What the fuck, richtig. was machst du? Aha. Aha, ja eben, siehst du. Ich habe auch nicht mehr gewusst, wie es ist. Warte, muss ich da noch eins weiter raus? Dann muss man noch eins weiter raus, ja. Ah, wir sind ja da schon mega weit unten. Muss ja bis auf alles jetzt weg. Ja, Und ich habe irgendwie jetzt dann gleich keine Spitzhacke mehr. Ich kann es schnell. Ich sehe aber nicht so viel da unten. Ich bin da so blöd im Loch hinein gefangen. Mach mal die Stege weiter, sonst komme ich nicht mehr raus. Ah doch, ich komme noch raus. So. Da ist jetzt noch einer zu viel weg. Hä? Warte jetzt. Ja, stimmt schon irgendwie. So in etwa. Ja, machen wir noch bis auf den Grund da und Welcher nachher die Grund Folge mal überhaupt? fertig. Bis Ich weiss dahin. nicht mal, wie Dann können wir mal weitermachen. Warte, ich gehe grad mal da raus schauen. Also, wir müssen noch. Weißt du was, ich habe eine Idee. Ich gehe jetzt etwa auf die Höhe, aber wo wir nachher müssen sein. Okay, nein. Das geht ja gar nicht. Ja, also wir müssen einfach noch ein bisschen runtergraben. Genau. So. Schon in etwa gut so. Wow. Stimmt's jetzt bis da, oder? So. Und jetzt machen wir die Felge fertig. Die Folge Felge fertig. Die Felge fertig. Also, ja, unsere Schauer sind vielleicht nicht so interessiert gewesen, oder nein, wie sagt man? Es ist nicht so Zuschauer. interessant gewesen für unsere Schauer. Nein, wir haben doch mal gesagt, wir sagen dann nicht unsere Schauer. Wirklich? Ja, ich glaube, das habe ich mal irgendwie gesagt, so. Ja, dann sind sie unsere Schauer. Also, in dem Fall. Kommst du auch rauf? Nein, ich bin jetzt extra wieder Nein, runtergekommen. komm rauf. Ah. Wo bist du? Ah, runtergumpen. Ah, Opfer. Scheiße. Muss ich das jetzt? Ja, musst. Aber ich sterb. Ist egal. Ah, ich sterb nicht. Wer den Sniper soll machen. So. Also. Wie viel Leben hast du noch gehabt? Ja, vier oder so. Also. Tschüss. Tschüss.